Es lauft wie geschmiert. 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 Hallihallo, es lauft wie geschmiert. Der ehemalige Bayern-Bahn-Kaverner Schmidt hat alles zugegeben, was wir von ihm hören wollten. Jetzt kommt er mit einem blauen Auge davon. Es lauft wie geschmiert. Larissa Marold wäre im Dschungelcamp fast ausgerutscht. Aber jetzt, die Teilnehmer der großen Chance können ein Lied darauf singen. Es lauft wie geschmiert. Jahrzehntelang wollten bestimmte Politiker das Bundesheer zusperren. Jetzt ist der Geldhahn zugedreht. Es lauft wie geschmiert. Der Waffelnobbyist Maesdorf-Pouet war ganz kurz im Häfen. Dann hat ihn das Gericht in London die Rutschen gemacht und viel Geld verschafft. Es lauft wie geschmiert. Beim Grasa ist jetzt der Steuerberater an allem schuld. Vielleicht auch an der Lungenentzündung von Karl Heinz. Es lauft wie geschmiert. Die Russland-Sanktionen greifen voll. Unsere Bauern bleiben auf ihren Äpfel sitzen. Es lauft wie geschmiert. Die Österreicherinnen und Österreicher blechen Steuern wie noch nie. Und den Finanzminister Freutz. Es lauft wie geschmiert. Die Wahlkampfkostenbeschränkung. Ja, ja, da sind ein paar ordentlich ausgerutscht. Es lauft wie geschmiert. Wir halten uns aus allem raus. Auch die Flüchtlinge werden wir möglichst nicht reinlassen. Es lauft wie geschmiert. Die EU schimpft wegen unserer Budgetentwicklung. Ein bisschen Kosmetik und es lauft wie geschmiert. Dem Hannes Kartnik sind sie sogar die Fußfesseln neidig. Es lauft wie geschmiert. Hallihallo!